Zwischen Sommer und Fasnacht ist das Komitee dabei. Plakettenvorschläge, die sie gemacht, welche darf's denn sein? Z' Brattele hat's auch Künstler umme, das Jahr sie auch das die Dumme, dass de do bist voll dabei. Musst ein Schwob oder Zürcher sein. Da, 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 tra, la, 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 la. Das wollen wir ja gar nicht haben. Tra, la, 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 hast Plaketten an. Die Frau Basler starb und der Herr mit seinen 7 Tupfen Roten hei überlegt, ob sie nicht endlich welle heiraten. Doch die Scheidungsrate steigt beträchtlich, es ist zum Grusen. Los Dicke, das geht nicht, mich wurschteln weiter und kennen trotzdem Schmusen. Aha, ein ganz Gestudierter. Zwei. Es fließen nach Lausanne von der EU Milliarden. Ja, um eine Studie am Hirn können zu starten. Ja, das Geld ist ring verdient, dunkt's mi, hol's der Gucker. Man müsste noch das Hirn studieren vom Zürcher Schucker. Zwei. Die Kadenz wird runtergefahren. Schluss mit verschwitzten Liebli. Ein verkündetes Bärteli. Hirne Walking Weibli. Dezenter Stockisatz. Ja, ich weiss, das ist chli schissig. Doch auch beim Walken gilt ab sofort Tempo 30. Am Samstag lassen wir's nicht nehmen. Will die Skirennen live am Fernsehen sehen. Ich weiss, es ist schon nicht so geschickt. Bin beim Start vom Janka kurz eingenickt. Nach 5 Minuten bin ich wieder fit. Doch der Janka erst bei Zwischenzeit. Wir haben nicht mehr geputzt, nicht mehr gekocht, nicht mehr glättet. Und der Klöter frech beim Sport verwettet. Auch Rechnungen haben wir nicht mehr beglichen und zum Morgen Kaviar aufs Brötchen gestrichen. Haben Party gemacht die halbe Nacht und sie im Strassengraben bös verwacht. Auch beim Shoppen haben wir uns gehen und der Böstler ist einmal reingekommen. Wir sind mit dem Ferrari und sie ist nicht gelogen. Mit 280 durch die Kurve geflogen. Wir haben Wand besprayt und einen gekifft und frech vor der Polizeiposten angebrünzelt. Auch wenn die Folgen für uns jetzt heftig sind, sie ist der schönste Weltuntergang seit langem gesehen. Draufgehofft, aber. Dose. Ein, zwei. In der Schweiz geht's scheint's wegen dem hohen Lohn bis in ein paar Jahren noch eine grössere Schwobeninvasion. Eine Studie zeigt, sie kommen in nächster Zeit zu Tausenden und bringen Kind und Kegel mit. Berechnungen sagen, es ist allerhand. Sie haben in mancher Gemeinde gleich Überhand. Wir lesen es und denken ganz entsetzt. Die Meier haben sich nur im Datum verschätzt. Also wenn man so sieht, war dann in ein paar Jahren jeder Zweite ein Schwob hier am Tisch. Ich finde, dass Weltuntergang ein zu humaner Ausdruck ist. Hose. Zwei. Z Basel dort am Rhein, wenn wir gar nicht sind, weit dort Luft auch mild und lau, die meisten dort sind nicht sehr schlau. Z Basel, z Basel, z Basel dort am Rhein, z Basel auf der Strasse ist ein Haufen los. Zuerst tut der ein auf die Schnurre gehen, dann klaut der ein das Portemonnaie. Z Basel, z Basel, z Basel auf der Strasse, z Basel auf der Gasse, macht's auch nicht mehr viel Spass. Einzig noch im Klingeli kriegst vielleicht ein Stängeli. Z Basel, z Basel, z Basel auf der Gasse, z Basel auf der Platz, hat's einen Haufen Schätz. Bei uns klappt's mit der Liebe nicht, wenn jede hochdeutsche Antwort gibt. Z Basel, z Basel, z Basel auf der Platz, z Basel auf der Brücke, wir kommen nicht mehr zurück. Das Beste dort ist noch das Lied und das Trämli zurück ins Baselbiet. Z Basel, z Basel, z Basel auf der Brücke. Der hat jetzt noch ein bisschen eine andere Melodie. Und zwar Heidi, Heidi, deine Welt ist Bergli. Vreni, Vreni, dort bist auch du daheim. Dunkle Tannen, grüne Wiesen und Sonnenschein. Vreni, Schneider, los aber bitte das Singen sie. Ein armer Titularprofessor kommt Zürich ganz bös unters Messer. Vom Mörgeli bleibt nicht viel zurück, ausser seine Schnüre. Die gibt laut Doris Leuthard scheint's die zweite Gotthardröhre. Kasper, Melchior, Balthasar suchen sie Jesus Kind, das ist klar. Sie folgen ihrer Himmelsspur, doch heuer ist nichts wie fern. Im Krippli liegt der Sütterkot unter dem Brattlerstern. Beim Umfragen kannst feststellen, die Regierungen haben die Fusion wollen. Der Plan von diesen 12 Strategen heisst nichts machen, zusammen weiter pflegen. Fusion, wenn ich so an die Großstadt denk, für uns Ländler ist das gar kein Geschenk. Doch wenn ich die Auswahl durchdenk, oh je, oh je. Viel schlimmer wär's mit Zürich oder die Schwoben als Bezirk dabei oder andere faule Siechen wie die Schinken oder die Griechen. Drum gebt euch die Hand, löst die Basler, löst die Basler doch ins Baselland. Löst die Basler, löst die Basler doch ins Baselland. Unser Nachermann, der hat eine Idee. Er will gern einen Botschafter für sein Tempo 30 nehmen. Ich habe ihm gesagt, da hat ich noch einen guten Gedanken und frag doch einmal den Carlo Janka. Vici, kommst wieder mal spät heim. Dann macht deine sicher auch einen Stein. Auch wenn er es erklärst, ist sie nicht mehr schissig. Schatz, das ist jetzt so mit Tempo 30. Der M13 steht Schaffhausen aus an der Grenze. Sein Fell tut an der Sonne ganz goldig glänzen. Wollen wir ihn reinlassen? Fragt der Zöllner mit spitzem Züngli. Nee, sagt der andere, das ist ein vom Lind und Sprüngli. Ciao zusammen. Vom Eurovision Song Contest im Mai kommen die Schweizer meistens früher wieder heim. Ob Lovebox, Rossinelli oder DJ Bobo gibt's meistens 0 Points in Globo. Aber das Jahr gibt's sicher Punkte, du wirst es sehen. Wir schicken nämlich grad eine ganze Armee. Du Ueli Maurer findet's auch allerhand. Wir schicken die beste Armee vom Land. Wenn du Smartphone hast, dann musst du die Regeln kennen. PIN-Code wechseln und die Internetverbindung trennen. Möglichst alle Speicher löschen, bevor du gehst. Und mit dieser Francine Jordi eine Schleife anfängst. Würde der Florian Ast nur die Technik besser kennen? Ich glaube, der würde heute noch mit der Francine pennen. Zwei, drei. Wir werden Brattler Fasnacht wirklich immer lieben. Und jedes Jahr aufs Neue für die Fasnacht lieben. Doch in diesem Jahr wollen wir schauen, ob's wird gelingen. Wir wollen mit euch ewige Liebe Fasnacht singen. Jetzt kommt der Text, ist ganz einfach. He? Alle mitsingen. Anstatt Liebe kommt einfach immer Fasnacht. Probieren wir's. 2, 3. Ewige Fasnacht, das wünsch ich mir. Ewige Fasnacht, das wünsch ich dir. Ewige Fasnacht, nicht nur für uns zwei. Ewige Fasnacht, bleib einfach nicht daheim.